Ja, die Friesenstraße. Eine Spürklub, neben dem anderen. Der Brombaum, der Bäcker, der Wachendorf, alles war dran, der Zementenkopf, alles war dran und nahm, das hätte ich verkehrt. Und jetzt, nur die Tschubi-Dubi-Abteilung. Fein und vornehm alles, super. Was sich alles gewandert hätte, leck mir mal, Jollfinger mal, einmalig. Bis zum nächsten Mal.